SRF bei den Leuten mit «Aus der Region für die Region». Das Mikrolabel für regionale Produkte. Psst. La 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 la. Das ist der Jan Fitze. Er arbeitet seit über 10 Jahren bei SRF bei den Leuten, meistens hinter der Kamera. Das ändert sich heute. Statt den Leuten beim Arbeiten zuzuschauen und sie zu filmen, packt er jetzt selber mit an. Und weiter unten hinter dem braunen Haken haben wir so. Weil die Steffi vom Tiergnadenhof Keister froh ist um Unterstützung, hilft der Jan aus. Was nicht hilft, der Jan hat Angst vor Hunden und auch sonst nicht so ein Händchen für Tiere. Das soll sich jetzt aber ändern. Er muss ausmisten, füttern, mit Hunden spazieren und fürs Wohl von allen Tieren sorgen. Ich hoffe, Sie sind hungrig. Alles frisch zubereitet. Bewusst sein. Unterstützt wird er von seiner Fernsehcrew. Das ist SRF bei den Leuten. Echte Tierhelden. Fitze übernimmt. Der Jan Fitze ist unterwegs zum Tierli-Gnadenhof zu Keister im Kanton Aargau. Mit dabei seine Crew. Eigentlich ist das ein Ort, wo der Jan meiden würde. Tiere sind nicht so seins. Ja. Es hat doch früher immer die «Meine Freunde» Tagebücher gegeben. Und dort hat man immer angeben, was ist dein Lieblingstier? Die meisten haben geschrieben Hund, Büsi, Meerschweinchen. Bei mir ist der Blauwal. Ein Tier, das weiter weg nicht sein könnte. Und so ein bisschen ähnlich verhält es sich bis zum heutigen Tag mit meiner Tierliebe. Wenn ich gelesen habe, Hunde schmücken ja Angstschweiß. Dumm immer. Wenn ich einen Hund sehe, dann erstarre ich wirklich in der Regel so eine Art Schockstarre. Obwohl ich gelesen habe, auch das ist nicht so schlecht, weil sie reagieren vor allem auf Bewegungen, sonst sehen sie gar nicht so gut. Also wenn du einfach so da stehst, plus genug Deo hast, ist es gut möglich, dass sie die gar nicht wahrnehmen. Und ich bin so wenig gewappnet. Nein, davon. Dort oben steht die Schuhe Dogge. Bei Hunden hast du immer das Gefühl, sie nehmen dich wahr. Das ist auch schön. Sie ignorieren dich nicht. Hoi, bitte läuten und warten, bis sie abgeholt werden. Genau. Ist es sonst gefährlich? Nein. Das sagen immer alle, die Besitzer reden. Hoi, bei der Jagd. Steffi freut mich. Ja, mich auch. Was ist das für eine Rasse? Es sieht so ein bisschen... Oh, sieht aus wie ein Bodybuilder. Nein! Hoi, hoi. Und nicht Angst, die anmerken lassen. Hast du reinkommen, oder? Wenn ich ehrlich bin, nicht. Also schau, ich habe ihr das gestellt und am meisten Angst hat sie gerade vor dem Mikrofon. Also von dem her gesehen, kein Thema. Du kannst ohne Bedenken reinkommen. Ich liebe sie. Ja. Ich fühle mich super. Wie Kannst heisst du dich richtig einstellen? wie heisst sie? Stella. Stella. Hoi, Stella. Ah. Einfach da rein. Okay, Kollegen, Kolleginnen, Omis. Hat es noch mehr? Rechnet ihr das höher? Ja, es hat noch mehr. Wir haben 13. Hoi, hoi, hoi zusammen. Gut, jetzt kannst du dir gerade Wie heisst sie? Das ist Eileen. Gut, einmal alle raus, dann bin ich da auch wieder sicher. Der Jan probiert mit allen möglichen Tricks, den Hunden fernzubleiben. Ei! Was ist das? Nein, nicht ja, aber das ist gut. Ah, das habe ich auch mal gelernt, Stefanie, dass man immer ein bisschen höher reden Reinbissen. Leo, nicht reinbissen. Wie streichelt man Hunde? Am besten gar nicht. Doch, Steff einfach. Wo? Oben oder unten? So? Streicheln, ja. Schau. Siehst du? Jetzt tut sie sich schon dran drücken, wenn Du sie bist ja gestreichelt fein. werden. Findet Sie das gut? Ja, das haben sie schon gern. Aber ich tue den Leuten immer sagen, stell dir jetzt mal vor, es streichelt dich jemand. Wie hast du es gern? So mit dem Fähli oder so gegen das Fäli? So? Ja. Ja, das hätte ich noch gerne, wenn man mir so hinten rauf so... Entschuldigung. Aber nur, wenn ich die Haare frisch Aber geschnitten sonst- habe. Fühlst du dich jetzt aber schon ein bisschen besser, oder? Ja, wenn sie nicht mehr bellen, ist schon mal gut. Wenn sie anfangen zu bellen, dann ist es vorbei.
Aber du schaffst das, ich glaube an dich. Du führst ja den Betrieb zusammen mit deiner Schwester, der Janina. Genau. Sie sagt allerdings hochschwanger. Ja. Darum bin ich auch da als Vertreter. Genau. Du reissest das. Genau. Sie hat gesagt, sie braucht jemanden Kompetenz. Dann hast du gedacht, ich melde mich. Ich habe gesagt, ich mache es. Ich mache es gut. Ist sie noch da? Oder? Nein, sie ist mitten in der Geburt jetzt. Genau. Ja. Jetzt? Jetzt. Ja. Also du wirst jetzt jede Sekunde das erste Mal Tante? Ja. Oh mein Gott. Ja, eben darum. Ich bin mir wegen dem nervös. Ja, das verstehe ich. Wie viele Tiere hast du eigentlich hier? Wir haben jetzt 180 Kühe. Ja. Ich erkläre dir, was ist. In dieser Voliere hier sind die Hühner. Hühner habe ich gern. Gänsehaut. Und weiter unten hinter dem Brunnenhaken mit die Milchsäule und die Hasen. Und hier in diesem Stall links sind unsere Ponys drin. Dann gehen wir weiter. Genau. Mit Säule habe ich Erfahrung. Zu unseren Säulen. Ja. Ja, unsere sind ganz lieb. Das ist unsere Paige. Paige. Und da haben wir die Luna. Wenn es dir schwerfällt, den Namen zu merken, dann rufst du einfach allen Schätzis. Egal, dann kommen alle Schätzis und dann wirst du verfolgt. Das ist gut. Dann kommen alle 180. Dann kommen alle 180. Und wer ist die blonde Dame? Die blonde Dame, das ist eine Mitarbeiterin von uns. Ah, du hast noch andere? Ja, also... Ich bin nicht der Einzige. Nein. Ich habe noch solche, die fähig sind. Entschuldigung. Aber ist herzig, wie immer noch entschuldigst. Ja. Hier ist unser Roststall. Und das ist der Jockey. Sie bist jetzt dafür da. Ja. Wenn du möchtest, darfst du schnell gerne streicheln. Er macht nichts. Er hat es mega gerne am Büchli. Okay. Joker. Wie hättest du den gern? Einfach richtig, genau. Du machst es genau intuitiv richtig. Einfach richtig Ein Körper. bisschen fest. Ja, einfach weißt du, dass er richtig spürt, da ist jemand. Ich hätte ja nicht gedacht, dass ich mal als Wildschwein streichle. Ja. Und der Joker, was macht er so den lieben langen Tag? Er schläfelt eigentlich wirklich sehr viel. Man muss sagen, junge Tierli und alte Tierli, die schlafen mega viel. Gell? Ja, sonst Joker. lassen wir ihn doch in Ruhe jetzt. Ich bringe dir dann mal ein Biermüsli vielleicht. Ja, das ist ein guter Deal. Dann gehen wir zu den nächsten Tierli. Jawohl, Die Tiere, ja. die auf diesem Hof ein zweites Zuhause gefunden haben, haben zum Teil eine schwierige Vergangenheit. Es sind alles Tiere, die jemand nicht mehr wollen oder nicht mehr können behalten. Gell? Die taube Maus. Lotta, die taube Maus. Das du mit der Kamera flirten. Das ist eine gute Idee. He? Da sind wir gerade noch am Bauen, muss ich sagen. Unsere Geissen und Schafe, die latschen jetzt halt gerade davon. Ja. Die haben auch hier, die dürfen immer rauf und runter, wie es ihnen gerade passt. Ja, und dann hier links noch für den Abschluss hier aussen haben wir die Hasen, also Zwerghäsli und Meersäule und Gückelis. Ah, jetzt gehen wir zu der Büsi. Oh, heute zusammen. Wie viele Büsis? Momentan sind es jetzt gestern 37. 37 Büsis. Genau. Dürfen die überall hin, Die oder? dürfen überall hin. Jetzt musst du kommen, weil Lotta quetscht sich sonst Ja, Lotta, ich weiss, wir haben jetzt schon eine innige Beziehung aufgebaut, aber ich komme nachher wieder zu dir. Du bist bis jetzt mein Lieblingstierli da. Und da hat jeder ein bisschen sein Plätzchen. Sie dürfen im ganzen Haus überall sein, wo sie wollen. Und ein paar von denen dürfen auch ganz vorausgehen. Ja, und Aber da ich haben habe es wir... mir schlimmer vorgestellt. Schlimmer? Nein, ich habe gedacht, Wortwahl, sagt man mal in der Wortwahl Schule. kontrollieren. Nein, ich habe gedacht, wenn 37 Büselis auf einen Gefühl, sch- Platz irgendwo sind, dann ist erstens mehr Unordnung. Und zweitens habe ich auch gedacht, es schmeckt ein bisschen fest nach Büselis. Also es schmeckt schon nach Büsi, finde ich, so, wenn man vor allem rausstehen kommt. Aber für 37 Büsi ist Für 37 Büsis du ist es, schmeckt es wie Pfirsich. Gut. Das ist gut. Dann ist schlecht. Warte, ich muss das Kötzchen putzen. Oh, wo ist schon wieder passiert? Zurück. Ich will jetzt ausgewachsener Kotze. Das verlangen wir nie von dir, ist gut. Wir haben also super Katzen, die alles leer fressen und nachher kötzeln sie es wieder. Das ist nicht ein Kätzchenzimmer, sondern ein Kötzchenzimmer. Da hinten liegt schon wieder etwas. Jetzt ist schon wieder ein Kötzchen. Jan! Dann mach's jetzt ich halt mal. Ja, du, das ist das, gell? Welche von euch war es?
Gut, das war gar nicht so schlimm. Aber hart unterschätzt. Wenn jetzt die nächsten 4 Tage auch so rissisch. In den nächsten Tagen muss der Jan nämlich richtig mit anpacken. So ein Bläuscheltag wie heute steht nicht mehr auf dem Programm, auch wenn er sich das gerade eher so vorstellt. Also dann bis morgen. Das war schön. Ja, du auch. Tschüss. Jetzt im Moment habe ich das Gefühl, es wird da recht easy. Allerdings Stefanie hat immer so ein Lächeln auf den Lippen gehabt, wo ich noch nicht ganz schlau geworden bin. Vielleicht hat sie schon noch ein paar Anschläge auf mich vorbereitet. Der Jan und seine Crew schlafen nicht auf dem Gnadenhof, sondern in einem Hotel in der Nähe. Am nächsten Morgen um 9 Uhr reisen sie wieder an. Ja, deutlich besser geschlafen wie die Nacht vorher. Weil ich jetzt meine neuen Freunde schon kenne. Ich hoffe einfach, meine Freunde kennen mich immer noch. Aber wir werden es jetzt gerade herausfinden. Aber jetzt bin ich ausgeschlafen, frisch. Jetzt kann ich meine Inkompetenz mit einem 120%igen Einsatz kompensieren heute. Und dann sagt Steffi hoffentlich nie mehr, dass sie es da mit einem unfähigen Mitarbeiter zu tun hat. Wir sind da. Anouk, guten Morgen. Hi Eileen. Hi Eileen. Guten Morgen. Hi Steffi. Hi, wie bist du? So das Befinden. Sehr gut. Ja, nein, ich habe deutlich besser geschlafen als die Nacht vorher. Heute bin ich richtig parat. Gut. Gestern war ich durch den Wind. Und bei dir? Ist gut, ja. Bei mir ist alles gut soweit. Ein bisschen wenig geschlafen, sonst tipptopp. Wieso hast du wenig geschlafen? Das Baby von der Janina ist gekommen. Oh. Und am Eis ist so richtig losgegangen und man hat nicht gewusst, Kaiserschnitt, nicht Kaiserschnitt. Und dann am 5 Uhr habe ich erst wieder etwas gehört und dann habe ich bis am 5 Uhr nicht geschlafen und dachte, gut, jetzt kann ich auch aufstehen. Aber alles gut gegangen? Alles gut. Alle 3 wohlauf. Mutter, Vater und Kind. Ah, hast du schon mal einen Drilling gegeben? Nein. Also, Die Zwillingsschwester von der Steffi, die Janina, hat natürlich den Jan auf dem Hof verpasst. er hat fast so gut geschafft wie du. Also ich muss sagen, Stella, ich habe gleich immer daran gedacht. Oder? Es ist so, also ich war schon am Gebären und so, aber es ist schon, also ich habe schon daran gedacht, dass jetzt bei euch etwas los ist und dass es bei euch rund geht. Also von dem her gesehen, es war da gleich ein bisschen beides. Ich habe auch mitgelitten, Steffi. Ich bei dir auch. Ist gut. Jetzt will Janina unbedingt schauen, wie der Jan sich als ihren Ersatz angestellt hat. Gut. Also ich wäre schon parat für das erste Güppli. Du, wenn meine Chefin sagt Güppli, Bist du dabei? akzeptiere ich. Das machen wir doch noch heute. Muss ich jetzt auch noch etwas arbeiten oder ist heute nur Güppli? Nein, jetzt wird zuerst mal gearbeitet. Und zwar haben wir gedacht, du das allererste Mal den Geissenstall ausmisten. Dann können wir dich schön selber werkeln lassen. Amigos, es gibt frische Betten. Alle raus, das ist wie im Hotel, wenn das Putzpersonal kommt. Alles muss raus. Alles muss raus. Das muss nachher, wir sollten hier nachher Beton sehen. Und was noch wichtig ist, draussen, wenn du den Mist leeren die Türen immer wieder zu hinter dir. Sonst Yes. gehst du an einem Ort, wo sie nicht sollten. Und falls irgendetwas ist, einfach rufen. Okay. Ich bin draussen auf dem Hof und nein. kann helfen, falls... Du wirst nichts von mir hören. Gut. Also der Geissenstall ausmisten ist schon eine von unseren Feinarbeiten. Weil es einfach ein schwerer Job ist. Das zu fest, du fühlst und kratzt. Die Leute falten doch noch seinen vollen Duft. Wie ein gutes Parfüm.
Kann man es für diesen kurzen Moment offen lassen? Natürlich nicht. Die kurzen Momente, das sind die eben nicht passieren dürfen. Eigentlich da, du. Nein! Zurück. Aber du gehst jetzt selber wieder rein, gell? Sonst müssen wir drastische Massnahmen ergreifen. Ich weiss zwar nicht genau was, aber... Ruth! Dort durch. Jawohl, Ruth. Eine Runde machen wir noch, genau. Eine Runde machen wir da noch. Nein, jetzt nicht an jedem Scheiß wieder schmücken. Ruth, da enge Radius fahren, Ruth. Schnelle Linie. Und jetzt gehen wir da über den Buckel. Lidi, geh mal weg, die hat Angst vor dir. Du bist wie immer das Problem. Ruth, komm, da. Ruth, hops. Schau so. Jetzt du. Einmal zeigt das noch. Du gehst natürlich nicht mit beiden Beinen. Also so. Ja? Nein. Nicht laufen! Gut. Brauchst du Hilfe? Und bevor sie da dann plötzlich ganz rausspringt. Nein, eben nicht. Komm. Ah, so geht's. Jawohl, Ruth, jetzt da durch. Voilà. Wunderbar. Fabian, kannst du wieder aus dem Bild das aussieht, das hätte ich selber gemacht. Ja, ist gut, ich gehe. Danke. Timing, Timing! Und wehe, einer schießt vor euch. Timing vom Gückel. Also, Gückli-Time. Heute sind wir, jawohl. Und hier, bist du bereit? Gülli, hast du schon Oh ja. Zum Wohl. Ja. Stoßen wir mal auf die Kleine an von der Janina. Ja. Und nachher auf dein Stall ausmisten. Ja. Danke vielmals, mega cool. Zum Wohl. Danke vielmals für die Instruktionen. Die Pause ist aber nicht lang. Zu tun gibt's genug. Oh, aggressive Geräusche, hä? Es kann sein, dass sie ins Wadli zurückkommen oder so. Also... Herausspaziert. Da schon alle. Gewusst wie. Schau, jetzt sind sie schon. Gut, gehen wir weiter zu den Meersäule-Zwerghündeli. Ja. So. Hier haben wir wieder dasselbe. So wie bei den Geiss. Wie bei den Geiss, aber nicht ganz so schlimm. Alles, was Alles so. nass und grusig ist, sehr gerne rausnehmen. Nicht raus, gell? Sonst haben wir ein Problem, Freund. Das ist ein herziger Du. Das ist etwa meine Liga, sehr einer. So einer wie der. Ja. Aber die stinken auch nicht so. Ich glaube, die haben eine gesunde Ernährung. Kann mir jemand den Sack ein bisschen näher reichen? Oh. Meerschweinli. Erledigt. Also, dann gehst du laufen. Mit den Hunden laufen. Genau, ich gebe dir mal das Gestaltchen für Kira. Kira, weißt du, wie man da reingeht? Uff.
Ja, da musst jetzt du mehr. Da musst jetzt... Da muss ich jetzt ein bisschen für Kopf. Also weißt, du musst du sie mal ein bisschen zu dir nehmen. Aha, ich soll sie heben. Ja, genau. Da, ein Fuß rein, komm. So, Kira, Fuß rein, da. Klettverschluss. Da, Kira, komm, Anflugschneise. Jetzt Super. gebe ich sie dir und sie macht dir gar nichts, du musst gar keine Angst haben. Du darfst wirklich sie auch ein bisschen haben. Und dann Und dann... Perfekt. so. Hey, ihr da ganz ruhig bleiben. Eileen, Lucy, da bleiben. So, jetzt gehen wir ein bisschen spazieren. Freut euch drauf. Kira, komm. Jawohl, schon dressiert. Und machen wir noch mal. Komm, komm. 360 jetzt. Shit. Shit. Ja, feine Hundi. Ich muss Gägeli machen. Halt, Alter, halt! Mitten auf dem Platz vom Nachbarn. Ah, warte schnell, Kira muss schiessen. Nein, nein, bitte nicht jetzt schon. Kira, jetzt sind wir 100 Meter weit gekommen. Willst du mich verarschen? Vor allem, wie soll ich jetzt das zusammennehmen mit 2 Hunden hier an der Leine? Also, Amigos, Sie sind selber die Schuld. Es geht alles auf eure Spazierzeit. He? Geht man jetzt so an und dann... Eiland, sag, was ist das für ein Job? Das ist noch der spassige Teil von unserer Arbeit, mit den Hunden laufen. Das ist ja ganz warm. Puh. Hätten wir das, Freunde? Ah! Schon geil. Na, Lago mio, stinkt das. Das ist eine gute Route. Da vorne ist schon so ein... Kira, das hast du eigentlich gut gemacht, weil du hast gesehen, der grüne Abfallkübel ist da. Wunderbar, Kira. Guter Hund. Ja, man lässt sich oft beeindrucken von den Hunden. Die Grösse allein sagt nichts aus. Oft sind die Kleinen die schwierigeren. Sie hat mir jetzt da wirklich die beiden Problemhunde mitgegeben. Gerade die 2 geben wir ihnen die 2 Liebsten mit. Ich würde jetzt gerne mal ein paar Spaziergänger treffen, dann hätten sie jetzt mal Angst vor mir und meinen 2 Bestien. So, lassen wir den Mann da vorne in Ruhe. He? Guten Tag. Keine Angst, Sie machen nichts. Gibt es denn gewisse Zonen, wo man es nicht aufnehmen muss? Lass das einmal, wenn du fertig bist, weil 2-mal mache ich das jetzt nicht noch. Das letzte Säckchen, jetzt vielleicht zu mehr mitnehmen. Auf das hier könnte ich gut verzichten. Ja. Dann nehmen wir noch mehr. Lotta, wenn es nicht du wärst, mein Lieblingshund, hätte ich jetzt geschumpfen, aber ja, du musst halt auch dein Geschäft machen. Gut, Lotta. Lotta, was ist los? Komm. Lauf nicht mehr. Willst einfach du vorauslaufen? Komm, Lotta, geh du voraus. Lotta, komm. Was ist jetzt los mit dir? Lotta, mach keinen Meter mehr. Lotta. Bei uns läuft sie immer mit. Wir sind wegen 100 Meter gelaufen. Sollen wir zurück? 40 Minuten da stehen. Weißt du was? Lotta kennt glaub, einfach den Weg nicht. Was ist los? So eine Vorfreude. Ja, wir sind zurück. Beide Hunde wieder zurück. Der Boss ist back. Der Boss ist weg. Nach dem alten Geist ist alles ein bisschen mehr Säule. Nein, ich habe gemeint, du bist der Boss. Aha, ich. Ich habe es nicht einmal geschafft, mit den beiden kleinen Hündchen der Boss zu bleiben. Wirklich? Die haben gemacht, was sie wollen. Aber wir haben es schön gehabt. Schön,
Wir waren ein bisschen an der Sonne. Wirklich, ich würde sagen, es ist eigentlich noch so ein entspannender Moment. So ein bisschen, weil sonst ist eben Spazieren ein bisschen langweilig, aber mit Hunden läuft etwas. Und dann hat sie nicht mehr wollen. Ich habe als Kind immer gesagt, Papi, ich muss schon mitlaufen, aber nur wenn ich den Hund mitnehmen kann. Das mache ich heute noch so. Laufen ohne Hund macht gar keinen Sinn. Black as night, clear as day. I don't know what to say. And even though I'm gonna go, I don't know if it's right. Hey, but no one ever does. Am zweiten Morgen scheint Jan schon ein bisschen entspannter zu sein. I don't know where they lead. And every time I stop and think, I'm not sure if they're right. Oh, Lotta. Hey, Hast du gut no one geschlafen? ever was. Oh. Schau, da sind sie schon Freunde geworden. Oi, du willst auch noch ein bisschen kommen? Ich dachte, wir machen gerade das Frühstück und den Mittagssnack. Dann hast du gerade beides gemacht. Ciao, Freund. Achtung, Lucy. Jawohl, Freunde, ihr immer voraus. Das ist ein Intelligenztest, ob ich alles Gemüse kenne. Etwas ist schon da. Ich schaffe nicht auf Geschwindigkeit, sondern auf Präzision. Meinst du, das ist genießbar? Also, es ist nicht grusig. Das Rüebli ist ein bisschen gross. Probier mal ganz wenig. Es ist nicht grusig. Es ist süß. Mm. Wenn jetzt so ein Fitness-Freak wärst, könntest du sagen, schau das, Oatmeal über Nacht, Overnight Oats. Wäre fein. Könnte auch ein Säule sein. Gut, jetzt kannst du wir machen es so. Ich gebe es der Luna und du gibst es der Pei. Du musst wirklich so drüber legen. Siehst du? Jetzt kannst du sie richtig eingeben. Gut. Tipptopp. Gut so, Luna. Weißt du, Ja. So, fertig. Dann wäre jetzt die nächste Aufgabe, dass du alles auffüllst. So viele Tiere brauchen kiloweise Futter. Das, was man braucht, ist natürlich das Unterste. Futtersäcke tragen steht hier auf dem Hof fast jeden Tag auf dem Fitnessprogramm. Jetzt gibt es einen Trick, wie man die richtig aufmacht. Das machen nämlich alle Menschen oder Leute falsch. Du musst irgendwie... Ja, genau, das. So, und jetzt kannst du da drauf ziehen. So, und jetzt... Nein, nein, wirklich nicht. Aber bei dem ist doch der Sack ist kaputt. Gell? Ah, jetzt, schau, jetzt. Und dann geht das nämlich ganz einfach. He? Schere bitte. Ich habe gedacht, so eine halbe Stunde. Und wie lange hat er gehabt? Etwa 2. Ja, siehst du? Ja, wenn ich es gemacht hätte. Verdammter Schwachsinn. Wow. Hey Jan, Es geht länger, als ich hast du gedacht habe. keinen Turbo-Booster-Knopf? Der Turbo-Booster-Knopf wäre einfach noch gäbig gewesen, so für Geschwindigkeit. Ich meine, er hat's gut gemacht und hat es immer ausgeführt, aber so einfach alles ein bisschen schneller wäre schon nicht schlecht gewesen. Ich habe mal irgendwo ein Tutorial gesehen. Das wäre gewesen. Ah, wie man den Sack aufreißt. Ja, ohne Also. das. Weißt du, du kannst einfach nur irgendwo ein Fädeli ziehen und du machst. Und hast du es geschafft? Nein. Weißt es du? Das sind in dem Fall Spezialsäcke. Schaffen will gelernt sein. Treffer. Da müsste ich jetzt schon fast sehen, Johann.
Die nächste Aufgabe: Heu anschaufeln. Dorthin fehlt noch etwas. Das wäre sozusagen ein 3-Punkte-Wurf. Ich probier's. Oh. Bist du zufrieden? Ja, ist gut. Der Rainer, kannst du noch Geissen wieder super? Geht Steffi kontrollieren. So, das Futter für alle Tiere ist parat. Zeit, um alle wieder in den Stall zu lassen. Jetzt gehen wir die Rosse reinholen. Idealerweise sind sie schon hungrig und stehen vor der Haustür. Sonst muss man es zusammentrommeln. Hereinspazierte Herrschaften. Ich hoffe, Sie sind hungrig. Alles frisch zubereitet. Komm du da, ein bisschen weitergehen. Weitergehen. Ja. Gut, wie ihr es macht. Du auch weitergehen, nicht da. Das ist wie im Skilift, nicht einfach mitten in den Leuten reinstehen. Ja. Das ist ein grosses. Ja, du kannst machen, was du willst. Du bist genug groß. Ja, brav, brav. Nicht auf die Füße schon. Ja. Weißt du, wie viel kommen müssten? Ja, das sind mal etwa alle, oder? Ah nein, da kommt noch einer. Da ist ein schöner. Da kommen noch Zwergponys. Herzlich willkommen da in unserem Restaurant. Ja, du auch noch hereinspaziert. Auch für dich habe ich gekocht. Ja, gut machst du es. Da kommt noch ein Nachzügler. Hast du alle? Nein, der letzte kommt noch. Schön. Sind es echt alle? Hast du gezählt? 3. Viel. Viel? 3 und viel. Bei uns ist halt einfach wichtig, dass man weiss, wie viele Tiere das wo sind und dass man auch weiss, ob es allen gut geht und ob sie komplett sind. Das wäre schon noch von Bedeutung. Entschuldigung, ich will nicht stören, aber ich muss euch zählen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Das Ding der Unmöglichkeit. Es ist unmöglich, um die zu zählen. Ja, am gescheitsten bringt man zuerst alle runter. Gut. Nein, nicht noch weiter rauf. Ihr müsst hier runter. Ich sage das Chef. Hat mich noch nie beeindruckt mit ihrer Intelligenz. Ich gehe jetzt extra da hinten. Jan! Jetzt will ihr hier runter. Gut. Nein, nicht noch weiter rauf. Also jetzt runter. Dort, nein. Mach jetzt Ringelringelerei mit. Sie denken sich, wenn du uns als nicht intelligent betitelst. Dort zum Futter. Runter. Jawohl. Runter. Oh. Wenn alle Tiere ihre Znacht hatten, ist es plötzlich ganz ruhig auf dem Hof. Wobei, ruhig. Der Jan startet den Fang schon ziemlich locker in den neuen Tag. Oi Stella, komm einmal an den Hag rauf. Aber ja, niemand.
versprüht so viel Freude wie dir, wenn sie dich wieder sehen am Morgen. Oh, Stella und Eileen. Ja, heute letzter Tag. Ich fühle mich wie vor der Abschlussprüfung. Haben wir gesagt, mit dem Balou Bernardino spazieren. Genau. Das war halt für ihn eine Challenge, gerade weil unsere Hunde nicht alle so einfach sind, nicht wahr? Mit ihrem Hintergrund. Du hast am Anfang den Möps, dann hast du mal den Balou und ich übernehme den Möps. Gut, also, dann kannst du die Leine nehmen und den Möps anleinen. Ist gut? Ja. Kennst du? Das kennt er. Du musst dich nur getrauen. Also jetzt sind er so Best Buddies und er ist schon auf den Schoss. Ja, aber schau, sie sind eifersüchtig. Beide wollen mit mir weg. Das Stellchen und abbinden. Frau Steffi schon so einen leichten Stress den Ton unter Zack und Nein. Soll ich? Nein, das schaffe ich jetzt. Sonst, Du hast noch eine Minute. Gib mir noch eine Minute. Also, Leo. Was machst du mit dieser Hand? Da. Ja. Also ich... Auf das ist jetzt nichts, wo man stolz sein drauf ey. Was? Dann hole ich den Balou und dann laufen wir los. Ist gut? Hoi, Balou. Vielleicht am gescheitsten nicht mit dem reden und nicht anschauen. Nicht in die Augen schauen. Also. Dann gehen wir los. Ist gut? Ja, ist super. Perfekt. Wow. Hey, ruhig da. Ist das Balou-Kamera? Hä? Jan, kommst du mal ein bisschen zu mir? Haben wir mal tuscheln? Ich gebe dir den Balou und du nimmst den Möps. Jetzt darfst du einfach nicht zögern. Jetzt musst du einfach laufen. Sonst, jetzt musst du ein bisschen Autorität zeigen. Okay. Weil er ist so ein Braver beim Laufen. Er zieht nie so wie der Möps oder ist irgendwie. Aber er muss merken, dass es du ernst meinst. Einfach entspannt sein. Ja. So wie mit dem Möps auch. Du siehst wirklich an seiner Körperhaltung, wie er Angst hat. Das, was er macht das gut. Und dürfen auch ein bisschen züchen. Ich glaube nicht, dass du ihn ziehen musst unbedingt. Jetzt ist er da schon ein bisschen Ja, weg. ein bisschen darf er schon. Er darf schon auch schauen, wer du bist, was er macht. Er ist zu 99% ein Guter, aber wenn er nicht mag oder nicht so zweig ist, also, dann kann er eben schon zeigen, dass er keinen Bock hat. Aha. Du hast auch nicht immer gleich Lust auf Besuch und auf Leute und aufs Umfeld. Okay. Jetzt ist er wie im Ausland und benimmt sich. Genau. Wir gehen hier rechts wieder runter. Ja, Balou rechts, aber ich will dir nichts vorschreiben, weil du bist stärker. Doch, du willst ihm. Du ich will genau, ich bin der Boss. Balou, da runter, komm. Auf eine liebe Art und Weise, aber du willst ihm zeigen, wo wir durchlaufen. Balou, da unten durch ist viel schöner. Eine Bub, Balou. Er führt jetzt hier unseren grössten Hund geradeaus, als wäre es nichts Spezielles. Er schnauft normal, er sieht einigermaßen entspannt aus. Er macht das gut. So, hast du es geschafft? Überlebt. Gut, Balou. Gut. Jetzt muss ich aber jetzt keine Angst mehr haben vor Bernardino. Nein, musst nicht. Dann starten wir mal mit dem Katzenfutter. Ist gut, weil es haben 37 Katzen Hunger. Darum wartet da schon alle. Und wartet. That's it. Hey, du haust jetzt einfach eigentlich mal ab. Nein, weg. Du wartest, jetzt lernst du es noch. Nein! Das doch nicht. Jetzt musst du einfach schnell sein. Weg, kommt, weg. Geht's lang beim Jan. Schau, es ist dann schon an. Stau. Trockenfutter sagt er gar nicht. Willst du mal ein bisschen von dem? Okay. Nein, ist nicht genug gut für dich, gell? Ja. Das da ist mir noch sympathisch. Das ist wie so ein Putzerfisch. Dann gehen wir
raus das verteilen. Ist gut? Die Lotta geht einmal aus dem Fenster raus, aus dem Katzentürchen, und dann geht sie alles zusammenfressen. Darum ist es mega wichtig, dass man das Futter ein bisschen erhöht hat. Und sie konnten dann auch nicht haben. Sie will nur... Sie ist so fest verliebt, ja. Sie muss da richtig fest mit dir schmüssen. Dann kannst du 2 hier herstellen. Guten Appetit. Okay, dann wären die alle versorgt. Jetzt geht es noch um dich und den Rest der Frauen. Wow. So. Abschiedsapero für unsere Gastgeberinnen. Wir brauchen die Arbeitskraft. Ich habe gemerkt, während der Zeit, als ich da war, die Sauen essen sehr gesund, sehr viel Gemüse von da hinten. Die Angestellten da ehrlicherweise. Und gerade eine. Katzenzünge, Schoki, Gutzli. Nur ungesunder Crap. Manchmal muss es schnell gehen bei uns. Und dann essen wir nicht den Tag über. Und dann irgendwann ist die Unterzuckerung heim und dann muss ein bisschen Zucker rein. Das ist bei uns leider so. Darum müssen jetzt die heute mal ein bisschen Gemüse essen. Aber Sirena, wir brauchen jede verfügbare Arbeitskraft. Bei dir habe ich das Gefühl, du hättest noch Kapazitäten. Befürchtet. Oh, wenn man dich braucht, bist du eben da. Du siehst auch so aus, als hättest du vorige Zeit. Okay. Könnte man dich auch noch integrieren in den Arbeitsprozess? Was muss ich machen? Dann kannst du das Käseblättchen machen, möglichst adrett. So, endlich wieder Champagner, Steffi. Ja! Du hast schon lange gewartet, gell? Steht gut gemacht. Ja, das kann er. Vielen Dank, dass ihr mich da 4 Tage lang aufgenommen habt. Bei den bisherigen Sendungen bin ich meistens, würde ich sagen, doch noch einigermaßen eine Hilfe gewesen. Da eher eine Aufgabe. Nein, du hast das gut gemacht. Das ist alles gut. Bei der Motivation und beim Arbeitswillen hat er mich voll ersetzt. Und jetzt müssen wir noch beim Tempo ein bisschen arbeiten. Dort bin ich schon ein bisschen schneller. Aber ihr habt mir geholfen. Meine Hundephobie ist jetzt nicht mehr ganz so ausgeprägt. Und du bist bei allen Tierchen, oder? Ja, also wirklich, du hast alle Tierchen kennengelernt und bist bei allen. Stella, komm, ich habe sogar Freude, um die zu streicheln. Ich bin richtig, richtig stolz auf ihn. Er ist, also er gehört ja eigentlich jetzt fast zum Team, nicht wahr? Wirklich? Nein, du hast das richtig gut gemacht. Ich finde, du bist mit deiner Aufgabe gewachsen, jeden Tag. Aber so richtig dazugehören tut man erst, wenn man die Stella umarmt hat. Nein, im Ernst. Sind wir nicht schon im Abspann? Wir probieren es. Stella! Stella, komm, du darfst jetzt einmal. Und jetzt Ah, das tut weh. Stella. lebst du noch? Das war eine schöne Sendung. Vielleicht gibt es die wieder mal irgendwann. Ich weiß auch nicht, ob ich mich mehr freue. Aber es war unvergesslich. Da bin ich wieder. Mehr Vize-Überlink gibt es da. Und da unten könnt ihr schreiben, wie ihr es gefunden habt. Tschüss zusammen. SRF bei den Leuten mit aus der Region für die Region. Das Mikrolabel für regionale Produkte. Schon fertig? La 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 la.